Schweizer. Mit dem Scheißding, bist du deppert, der da drin, aber. Da schau her. Die Fenster will ich jetzt zumachen. Das ist schon wieder alles. Wenn du da bist, hundsmied, verschwitzt wie e Sau. Es hat 37 Grad. Anfang August. Das ist ja ein Schachtel. Wir müssen mit den Fensterflügel, was ich in der Früh offen hab gelassen, wir müssen fixieren. In einer Schachtel, das hab ich vergessen in der Früh. Scheiße. So. So, mein scheiß Arbeitssackel. Scheißdreck da drinnen. Das Erste, was ich mir jetzt einbaue. So, erstens einmal diese Hurenfress-Plastiktatzeln da. Die ich 3 Wochen nicht handelt hab da. Ein Postpackel auch für mich, weiß nicht, was das ist. Gar nichts drinnen, ist so weich, weil das da nicht rein, dass ich nicht vergiss. Das Scheißsackel da, das Verwühlte. Das Schlüssel muss ich auch irgendwo hingeben, weil das Sackel wieder gibt es da bei der Winter. Ich hab's auch nicht durch, das könnt ihr euch gar nicht vorstellen. Ich mein, das ist jetzt dann schwer nachvollziehbar. Ich hocke in einem Lager, in einem Großlager, kann ganz verbuddelt, tonnenschwere Paletten zahlen. Nicht mit einem Elektro-Hubstapler, nein, nein, mit einem depperten Hubwagen, wie vor 300 Jahren, ja. Und dann gehen wir Kartons von A nach B, dann in die Produktionshallen, wo tausende Weiber schon lauern auf die Ware, auf die Stahlware, auf die Plastikware, auf die Arschware, wurscht jetzt da, ja. Aber jetzt hol ich mir mal Bier. So. Ah, Gott sei Dank, es ist eins da. Hab schon geglaubt, ich vergesse eins einzukaufen. Was ist das eigentlich? Schön. Ach, die grüne Farbe da. Das Waldgrüne, die waldgrüne Schutzmarke, ja, das ist wichtig. Nicht politisch gemeint, nein. Ich bin parteilos, ich bin farblos. So, ein Glasl brauch ich auch, weil aus der Flasch mag ich nicht saufen, ich bin kein Maurer. So, ein bissl. Was die Kellner nicht machen, Ausschwammerglasl, die meisten Kellner oder Kellnerinnen, die Scheißkieber, ne, die Huren, weil's zwei sind, nein, die nehmen gleich den Geschirrspüler raus, ne? Dann schmeckt der Dreck nach dem Putzmittel, also nach dem Scheiß Geschirrspülmittel, ne? So schnell. Ja, gib Gas. Ein Wahnsinn, das Wasser, das verstehe ich nicht. Wir haben, das Wiener Leitungswasser ist im Sommer immer so milchweiß. Ich weiß nicht, spritzt da einer eine permanent, haben die 1000 Elefantenbullen, die was da einspritzen in die Wiener Wasserleitung, dann kommt da was weiß, du musst 3 Stunden warten, bis das glasklar ist, wurscht, das reicht jetzt, da gehen wir. Eine damit. War ein Horrortag, ich sag's dir, ohne Übertreibung. Ja, ich weiß, das wirkt nicht glaubwürdig ohne blauen Arbeitsmantel. Du musst sowieso deppert sein, wenn du dann einen Arbeitsmantel tragst oder Arbeitshosen, das keine Ahnung hast. Ich weiß nicht, wie schau aus eigentlich wie ein Kellner, der was davongerennt ist, weil zu viele Gäste sind im Schaniggarten. Ah, ich sag einmal, Prost, die gurgeln jetzt, Prost.